Führ mei Bleidel doch. Rein do. Geschredderte Bleidel, die hab ich, oder? Ja, haut durch. Könnt allerdings, wart einmal, en Teil lass ich do. Und dann wollt ich noch. Scheiße, was wollt ich noch? Weiß ich nimmer. Also auf den Boden. Einen Boden. Matted Needles. Ja, man bräucht do irgendwas Dreckiges, gell? Einen abgenutzten Boden haben wir nicht. Wart einmal. Haben wir das Zeug da draußen gehabt? Matted Needles. Ach so. Hey, wart einmal, meine Melonen. Hat die schon fertig? Oh, war noch nicht fertig. Ja, gut. Oh. Der blanke Horror. En Naturstein, glaub ich, kann ich eh nicht nehmen. Wood Burning Lamp. Die wollt ich auch noch. Lampen. 10 Stück, die gelungen. Ja, das Holz brauch ich auch nicht, oder, im Moment. Und der Herr Arcstone. Ja, die Frage, der Boden. Ja, nimm se mal mit. Wobei, man könnte noch in den Dschungel nochmal. Da, Mann, gibt einen anderen Boden. Man könnte eigentlich den Teleporter ins Schloss einstellen, oder? Was sagst du denn dann? Mann, war gescheiter. Jetzt, wenn ich den Teleporter da reinstelle, ha? Da is die Lampen. Scheiße. Nix symmetrisch da drin. Ja, da brennen s'. Ganz munter. Jetzt wart emal. Ja, kann ich denn aus den Obsidian Säule mache? Schon, gell? Obsidian-Säulen. Die könnte man da verwenden, gell? Dann schaut die ganze Sach nimmer so eckert aus. Ja, so, mir tut mir udroschen. Des mache mer awwer net bis uff, gell? Des ja Strohdach. Scheiße. Die hab ich nimmer. Ja, so, mir klappt das. Ja, ja, von unten schaut besser aus, gell? Muss ich zugeben. Was sagt der dazu? Könnte man theoretisch mit den Slabs zubauen. Wobei, man schaut idiotisch aus. Lass er so. Awwer so Blöcke brauch ich. Hilft nix. Marsch zurück. Nimm noch was mit. Ein Tisch. Scheiße. Des Leder hat er nimmer in die Tasch reingebracht. Pass auf. Möbel. Da kommt des Klump rein. Der Herr Peakstone, den mein ich, brauch ich jetzt mehr nimmer, oder? Und dann wollt ich da solche Blöcke haben. Ah, da sind se. Die könnte man sich eigentlich wieder anschaffen, oder? Geschredderte Plattl. Haben wir noch was? Warte mal. Nein, du Plattl schreddern. Ich brauch immer wieder mal. Oh Gott, was bastelt er? Das wollt ich. 42, ja, das langt wieder. Schlösslein, ich kehre zurück. Okay, Leit, jetzt aber. Geht das? Na ja, a bissel finster, aber das hammer gleich. Ja, aber das da hinten, ha? Das könnte man eigentlich, ja. Wie kann man das lösen? Die Reih da, ha? Ja, also net. Das schaut mir von unten idiotisch aus. Scheiße, so dunkel, so is hammer gar net. Ja, wart einmal. Man könnte da rin, net? Wie schaut denn das aus? Geht das? Der altbekannte Trick 17. Wobei, man könnte das auch mit Holz machen. Ja, was sagt denn du dazu? Ja, da muss ich sagen, relativ viel Aufwand, oder? Für so en kleinen Stall. Aber das Auge ist mit. Könnte man wiederum da hinten zumachen. das, dann stört kaaner mehr. Aber jetzt stören mich die Ecken. Scheiße. Pass auf. Da wird mir jetzt einfach Trick 18 noch. Und zwar nehmen wir da die Dinger. Könnte vielleicht mein Problem lösen. Scheiße. Mitten hab ich gar nicht. Ja, machen wir's so. Dann stört's keinen. Wird das? Geht das besser? Ja, hinter vorne schon. Scheiße. Wood Floor. Müsste man so machen. Das hat einen schönen Abschluss.